E neue Gschicht vun Paulaner. 0,0 % Alkohol. Ist das nur ein echtes Weißbier? Negativ. Vielleicht eher ein Erfrischungsgetränk. Gefährlich. Dafür hat's eine ganz schön amtliche Schaumkrone. Also wenn das kein echtes Weißbier ist, dann bin ich Manuel Neuer. Wer ist denn das? Kennst du? Das neue Paulaner 0,0 mit wirklich 0,0 % Alkohol. Ist gut. H wie. Hat hinghaut. I wie. Industrieholz war jetzt klar. J wie. Schon so red. K wie. Muss aber ein wenig kippen da sonst. L wie. Das sind 90, guck mal hier, der macht komplett Terror. Guck mal, was ist mit dem Ding los? Das geht ja wie Sau. Geht der Porsche richtig hier? Guck, der fährt an uns vorbei. Guck hier. Was ist denn das für ein Kombi? Ja, wie gibt's dann das? Hat die Depp weg. Mei Fuchs, mir das klingt kruzifix nochmal. Gschichten aus'm Paulanergarten. Finale daheim. Also das ist der Wahnsinn, oder? Also dass die Burschen das wirklich geschafft haben, ich darf dem FC Bayern gern beide Daumen drücken, aber naja. Also der ist schon grenzwertig. Gut, besser, Paulaner. Hat Sex eine große Bedeutung für dich oder ist es einfach so das Normalste für dich? Für mich gibt es sehr unterschiedliche Formen von Sex. Also ich bin nicht so ein Mensch, ich sage nicht, dass ich nur eine Form von Sex genießen kann, sondern ich finde, es gibt einmal so Beziehungssex, dann gibt es einfach so stumpfen Gebumse und dann gibt es auch noch sehr emotionalen Sex und Das ist eine gute. Und ich finde, und natürlich viele weitere Formen, aber das sind so die drei, die mir jetzt gerade mal im Kopf gewesen sind. Jede einzelne Erfahrung hat so seine Vor- und Nachteile. Weil die Erfahrung ist noch nicht so da. Aber das wird schon. Berlin. Stadtführer Andreas Schwiede kämpft für die Rechte der Radfahrer und Fußgänger und meldet Falschparker. Dieser Wagen ist für Radfahrer ein akutes Sicherheitsrisiko. Für Andreas Schwiede ein klarer Fall. Die Polizei muss her. Schönen guten Tag, Schwiede. Ich bräuchte jemand für eine VBH, und zwar in Mariendorf, die Großbeerenstraße. Und dort parkt ein Pkw auf dem Radweg. Das Telefon, mein Gott. Lo vimos el partido, lo seguimos, aparte era un partido que todos esperábamos por las dos selecciones que hay. Gseichts ist halt ein Gseichts. Pasando a nosotros, que fue una alegría increíble. O wie Oma. P wie Mit dem Schlepper gefahren oder so Sachen. Q wie Ist ein Husqvarna. R wie Rauch eine. S wie Ich sag einmal, es gibt nicht viel wie den Sieg. T wie Das Telefon. U wie Ah, das hat. Das hat. Also ich könnte zum Beispiel, glaube ich, nicht in einer Beziehung sein, wo ich nicht so wirklich meine Sexualität ausleben kann und meine sexuellen Wünsche, weil ich finde einfach, dass es zum Leben und zu einer Beziehung gehört. Ja, das wären die Richtigen. Lauter Secherne, das war's. Mit der schneid ich meistens. Ist ein Husqvarna. Ich habe auch schon in meinem Leben Straftäter zur Strecke gebracht und die Polizei angerufen. Ob jetzt Autofahrer oder, oder. Also eigentlich sollte die Polizei sich freuen. Ein Stückchen kaufen. Aha. Qué sé yo, qué querés. So musst du aber bei den Bauern. Also da war mir Holzbändel jetzt net, aber so viel, ich sag einmal, es gibt net viel wie Rendsige. Aha. Die meisten sagen, ja, das machen wir selber. Ja. Das krieg ich schon und viel lassen sie lieber verfaulen, bevor dass sie es einem Klarhäusler geben. Haben wir auch viel da. Más o menos con lo que te decía con el partido de Holanda. Wow. Ah. Qué sé yo, ¿qué querés que te diga? Okay, wie viele Menschen leben ungefähr in Deutschland? 3500. 3500. Ja. War nah dran, Bruder. Wie viele in Berlin ungefähr? Berlin? 2 Jahre. Ja, das wären die Richtigen. Lauter Sechene, das war's. Wow. Ah, ja, das ist schon ein schwerer. Bier gibt's nie im Wald. Warum arbeiten Sie für die Gemeinde Georgenberg? Ich bin allein im Wald, das ist mir's lieber. Schon? Mir's lieber, da han ich meine Ruhe. Ja. Da redt mir keiner etwas drei. Mach ich wieder einmal Pause, sitz mich auf den Unimog gaff, rauch eine. Ja. Reins Hobby halt.